Los. Und hallo und herzlich willkommen zu unserer, wenn ich mich nicht täusche, zu unserem dritten Part von unserem Tekkit Let's Play. Heute ist, Ja, ich logge mich gerade schnell aus, dann kannst du schnell pennen. Heute ist der Simon nicht da. Leider. Leider, er hat Nee, sag mir, wenn ich kommen kann. Ja, jetzt kannst du kommen. Er hat eben leider keine Zeit. Ja, wegen seiner Schwester, sie nicht umeinander. Hey, wir müssen anfangen, dass, wenn wir fertig, dass jeder seine Kiste hat und wenn wir fertig gespielt haben, dass jeder sein Inventar in die Kiste tut, weil die anderen brauchen es ja zum Teil, was man im Inventar hat. Ah! Und haben wir jetzt endlich etwas zu essen bei der letzten Folge verreckt? Was habe ich hier? Hast du mir etwas zu essen gegeben? Ich kann dir ja Suppe nicht geben. Ja, ich habe immer noch nicht genug zu essen gehabt. Ja, ich kann gar nichts mehr. Ich kann nicht, Simon hat zu essen. Ja, Simi. Hast du rote Pilze? Nein, kann ich nicht. Ach, schade. Egal, ich gehe jetzt mal Das da. Heisst, wir müssen ein paar Kühe killen. Ja, ich gehe mal weiter runterbuddeln. Also, ja. Ich gehe auf die Suche. Oh, warte, ich muss noch schnell Waypoint setzen. Eigentlich müssen wir eine riesige Spitzhacke machen. Ist doch geil, neben dem Vulkan mal so ein Häuschen zu haben, oder? Ja, hat schon was. Hat schon etwas. Ja. Ja, wir werden eigentlich, wenn wir mal genug Sachen haben, eigentlich auch schon anfangen mit Tekkit, würde ich mal eigentlich sagen. So mal einen Ofen machen und so. Oh, ein Iron. Ja, kannst du mal eigentlich noch einen Eisofen machen, der ist ein bisschen effektiver. Nee, wir haben doch gar keine Sachen. Doch, für einen Eisofen langt. Ja, schon, aber ich meine, wir müssen doch zuerst mal jetzt ein bisschen uns so aufbauen, so mal Ja, weißt du, der Eisofen. Machen, damit wir nicht gerade alles verpulvern für einen Eisenofen. Obwohl ist wir eben, weißt du, das ist das Praktische am Eisofen, der eins Kohlenschmelz 10 Erz. Geil, Kupfer. Ja, ich weiss, aber und später machen wir dann noch so einen verbesserten Eisenofen. Ja, der Elektrikofen. Nein, ich glaube, wir sind auf einer Insel. Ist doch nicht so schlimm. Wohl? Wir sind abgetrennt von der Zivilisation. Weil es ja in Minecraft so viel Zivilisation gibt. Das wäre schon geil. Ja, das wäre schon geil, oder? Es gibt einen Mod. Das sind sicher banal, die Leute, die dort leben. Was heisst banal? Ja, sind sicher ein bisschen blöd, die Leute. Also, man kann sie nicht richtig Zivilisation nennen. Nee, wir haben heute den Englisch-Test zurückbekommen. Der Schnitt war 3,35. Alter, die haben ja unseren Schnitt noch untertief. Wir haben mal im Deutschtest einen Schnitt von einem 3,6 gehabt. Ja, aber also wirklich fast alle haben einen 2 bis 3 gehabt. Und die schlechteste hat den Müller aufgestellt. Ein bis 2. Ein bis 2. Alter, ist es schwierig gewesen? Ja, keine Ahnung, ich habe nicht so schwierig gewonnen. Und übrigens, das, was ich jetzt da gerade gefunden habe, das ist Silber, wenn ich mich nicht täusche. Nein, das ist Zinn. Und Halt. Oh, geil, Bühli. Le also, wir haben da hure viel Schaf da hinten. Ja. Ich habe ein Hühnchen gekriegt. Kannst du mal ein bisschen Wolle besorgen? Für was wollen wir? Genug Wolle. Für ein Bett machen? Wir haben schon Betten. Wir haben nur ein Bett. Oh, easy. Ich habe gemeint, wir haben genug Wolle, aber es hat uns einfach angeschissen zum Betten machen. Aha. Aber anscheinend nicht. Easy, dann brauche ich jetzt noch genau eins. So. Nein, es hat sofort gelangt. Ich tue noch ein paar Hühnchen mitnehmen, damit wir Fleisch haben. Fleisch! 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 Ja, Fleisch. Nein! Ich muss Zombiefleisch fressen. Oh, ich bin ein Bedrock. Und geil, ich bin nicht vergiftet worden. Hä? Aha. Vom Zombiefleisch, weißt du? Oh, das ist hure Kackwelt da. Schade, dass wir Nur jetzt kein Schnee. Nur Schnee. Ich habe schon wieder einen Dia gefunden. Nein. Oh, hast du schon vorher ein Dia gefunden? Nein, ich meine, ich habe wieder. Wir haben ja im letzten Let's Play schon. Also, dort, wo wir eigentlich einen Bell aufnehmen, aber nicht gemacht haben, Schon Dias gefunden. Ich habe schon wieder Dias gefunden. Schön. Wir haben vier Dias. Yeah! Hure haben wir vier Dias. Ja, ich habe vier Dias gefunden. Jetzt grad? Ja. Und die kannst du schon abbauen. Ja, ich habe eine Eisenspitzhacke gemacht. Ich habe vorhin noch Oh, müssen. verdammt, jetzt haben wir wieder so ein scheiß Fressproblem. Lee, wir müssen unbedingt einen Dungeon finden mit Melonenseeds. So haben wir es nämlich auch in unserer anderen Welt gemacht. Wir sind am Arsch gewesen, Mann. Und dann haben wir endlich mal die scheiß Seeds gefunden. Ja, der Weizen Okay, ist auch. Das ist aber übertrieben, wie viel Schäfchen das da hat. Das ist übertrieben, ist nicht mehr normal. Weizen ist auch noch etwas Geiles. Was? Weizen. Ja, Weizen. Hey, das ist nicht mehr normal, nicht. Das glaubst du nicht. Es ist abnormal. Wenn es nicht mehr Oh, normal. dort hinten hat's Kühe, dort hinten hat's Kühe. Geil. Was, hat es Pilzkühe? Nein, Kühe. Dort hinten hat's Kühe, habe ich gesagt. Ja, so. Ich tue gerade alle umbringen. Weißt du, wegen Fleisch und so. Und auch Schäfchen tue ich mitnehmen. Oh Mann, ich weiss nicht, wann wir anfangen. Und wenn ich rote Pilze finde, das scheiß Huhn versteckt sich da. Wenn ich rote Pilze finde, geil, hure viele Kühe. Also wir haben eine Welt verwütscht, wo Tiere nicht wenig vorkommen. Das ist doch gut. Oh, ich freue mich schon auf Jetpacks. Lee. Ja, das Jetpacks kann man fliegen damit, das ist voll praktisch. Ich glaube, unsere Zuschauer sind schon genug gescheit, um zu wissen, was ein Jetpack ist. Wenn man welche hat. Es gibt Leute, die wissen das nicht. Ja. Wenn man Leandro heisst. Weißt du, was ein Jetpack ist? Ich weiss. Leider. Ich habe dich auf die Idee gebracht, so eins zu bauen. Gut, habe ich das gebaut? Also, ich habe es dir ja das erste Mal gezeigt. Habe ich das gebaut? Wie meinst du das? Nein, Habe das ich mein Jetpack. Jetpack gebaut? Nein, ich habe ja auch nicht ein Jetpack gebaut. Oh, so geil. Also, Le, wir haben viel Fleisch. Gut, ich bin ein bisschen am Meinen. Wir haben vier Diamanten. 22 Kuhfleisch. Geil. Das scheiß Kupfer hat so viel. So viel Kupfer. Ja, Kupfer hat so viel. Oh, geil. Das Pflanzen. Oli, ich verstehe dich nicht gerade. Geil, viel von Samen. Wo bist du? Ja, was hat's, Oli? Man versteht dich nicht. Samen. Okay. Hast du mich jetzt verstanden? Ja, das haben wir verstanden. Kannst du dir nachher dann mal anschauen. Ja, wir sind. Aha, wenn's. Ja, ich lade dann heute die erste Mal hoch. Wir sagen so wenig. Oli, du kommst, glaub ich, wieder auf Dings, man versteht dich wieder nicht. Versteht mich nicht. Was? Was es, wenn man sagt, man versteht mich nicht. Gut, man hört dich nicht. Und der Pilz, nicht das Pilzbiom. Schade. Das ist geil, so ein Pilzbiom, das ist mega selten. Was? Oli! Oh, nee. Ja? Oli, man hört dich nicht. Eben genau drum. Eben genau drum. Genau drum. Was? Was genau drum? Oli? Moment.